Ich muss auf meiner Welt! Und hier ist doch Wochenende heute gekommen. Ich will jetzt hier aufstehen. Ich esse kein Eis heute. Ja doch, du hast doch immer einen Reisen. Aber heute nicht, das ist mir zu kalt. Ja, hallo? Ja, hallo, ihr braucht keine Sorge haben, ich komme später. Gut erhalten nach Hause, keine Bange. Pettig! Jawohl, Pettig! Pettig! Meine Frau, die glaubt mir das nicht. Die sagt, das ist alles ausgedacht. Die ganzen Telefonaten, die hat gedacht, ich habe einen schönen Abend gemacht hier. Mit dem Sven. Na, den Sven hast du aber ganz schön gerne, ne? Ach komm, ich habe doch alle eine Meise. Fängt ja auch noch an, ja. Na, du kommst doch gerne zum Sven. Mutti. Na, sehe ich doch. Mutti, jetzt sei mal leise, Oma. Nimm's denn. Mutti, bitte. Mutti, bitte.